Bevor ich nun rüber an den Lago Maggiore fahre, möchte ich noch ein wenig das Westufer des Luganer Sees abfahren. Dazu umrunde ich wieder den Zipfel rüber nach Porto Ceresio und nehme Kurs auf Posillipo.
In Ponte Tresa bin ich noch einmal kurz auf die Schweizer Seite rübergehüpft. Danach ging es denselben Weg wieder zurück nach Ponte Ceresio. Auf der Strecke habe ich natürlich die eine und andere Kirche besichtigt. Nun, liebe Reisefreunde, die heutige Strecke muss ich etwas genauer darstellen, denn diese folgt keiner der üblichen Routen. Ursprünglich hatte ich vorgesehen, durch das Tal des Torrente Befera zu radeln, konnte aber wegen Landbewegungen der riesigen Kiesgrube den Weg nicht mehr ausmachen, der zudem mehr als eine Holperpiste gekennzeichnet ist. Ich musste also bei der Grube ordentlich umplanen, was ich dann vor Ort nochmal genauer erklären werde. In Cuasso al Piano komme ich mal wieder etwas vom Weg ab. Dafür treffe ich auf diesen herrlich alten Kirchenbau. Ja Leute, heute ist ein schlechter Tag auf der Strecke. Zuerst trete ich völlig unnötig diese Straße halb hoch, dann finde ich die Zufahrt zu dem MTB-Trail durch das Tal nicht und muss über die Anhöhe nach Breno Userio, später wieder runter. Ich quere nun diese gigantische Kiesgrube, finde aber wegen erfolgter Massebewegungen den Trail nicht. Zudem fehlt ein Weg auf OSM, den ich für den Trail halte, der mich aber krass die Grube hochführt. Der Weg ist massiv steinig steil und ich schiebe erstmal eine halbe Stunde bei 30 Grad voll in der Sonne. Puh, da ich nun aus dem Tal raus bin,
muss ich auch die Strecke neu austüfteln. Gar nicht so einfach, zurück auf die Straße zu kommen. Entlang des Fiume Olona gibt es einen Pfad, den ich gerne abradeln möchte. Der erste Einstiegsversuch schlägt aber wieder mal fehl. Der zweite Anlauf, hier links nach oben, klappt besser. Der Pfad ist aber total vergessen und ich muss über Stock und Stein und einige Furz. Die letzten 2/3 kann ich dann aber wieder aufs Rad, entlang der verfallenen Eisenbahngleise. Die Strecke über Bustecche zum Lago di Varese fährt man viel auf der Straße. Aber hier am Lago di Varese gibt es wieder einen klasse Radweg. Über Inarzo geht es rüber zum Lago di Comapio. San Giorgio bei Sesto Calende, wo ich mein heutiges Quartier habe, ist es nicht mehr weit. Deshalb verabschiede ich mich für heute und sage Danke für das Interesse. Euer Frerund. Zum Ausklang eine Kurzerklärung zum Glockenspiel in Italien. Es sind im Turm meist 4 Glocken verbaut, die über die Räder so gesteuert werden, dass sie nur abwechselnd jeweils einen Schlag abgeben. Dazu werden die Glocken auf dem Kopf stehend angehalten. Dienstag machte ich dann einen Ausflug an das Westufer des Lago Maggiore. Dazu musste ich die Hauptstraße lang durch ein ziemlich ausgedehntes Industriegebiet. Die Straße ist aber gut breit und es fuhr weniger Schwerlastverkehr als erwartet. Auf der Strecke findet man so mancherlei Kurioses, wie dieses Museum. Ab Arona wird die Strecke dann deutlich angenehmer. Großartig gefilmt hatte ich diesmal nicht, mich heute mal auf das Radeln konzentriert.